Hier sehen wir Baby Kurache. Es ist das Eichhörnchen, das gerne auf der Wäscheleine Seiltanz machte. Er war so aufgeregt, von der Hand zu fressen, dass er erst mal in den Finger schnappte. Beim zweiten Mal wollte er doch lieber aus der Schüssel fressen. Bei der Qualitätskontrolle fiel auf, dass die Nuss schlecht war. Er beklagte geräuschvoll sein Schicksal. Einfach nochmal laut stellen, neu ansehen und genau seinen lustigen Geräuschen zuhören.